Die Bürgschaft von Friedrich Schiller. Zu Dionys, dem Tyrannen. Hallihallo. Zu Dionys, dem Tyrannen, schlich also Möros, den Dolch im Gewande. Nein, Entschuldigung, Morös, den Dolch im Gewande. Morös, du bist dran. Ich? Nein. Okay. Morös, wer hat meine Zeit vereinbart? Ja, Mann, ich bin ja schon da. Ihn schlugen die Häscher in Bande. Was wolltest du mit dem Dolch hier, sprich? Kartoffelschälen, du Wüterich. Nein! Also, so geht das nicht. Nochmal. Was wolltest du mit dem Dolch hier, sprich? Entgegne dem Finster der Wüterich. Die Stadt vom Tyrannen befreien. Das sollst du am Kreuze bereuen. Ich bin, spricht jener, zu sterben bereit und bitte nicht um mein Leben. Doch willst du Gnade mir geben, ich flehe dich um 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. Ich lasse den Freund dir als Bürgen, ihn magst du entrinnig erwürgen. Ah, jetzt bin ich wieder gut genug, was? Da lächelt der König mit arger List und spricht nach kurzem Bedenken. 3 Tage will ich dir schenken, doch wisse, wenn sie verstrichen die Frist, ehe du zurück mir gegeben bist, so muss er statt deiner erblassen, doch dir wird die Strafe erlassen. Und er kommt zum Freunde. Der König gebeut, dass ich am Kreuz mit dem Leben bezahle das frevelnde Streben, doch will er mir gönnen 3 Tag Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. So bleib du dem König zum Pfande, bis ich komme zu lösen die Bande. Und schweigend umarmt ihn der treue Freund und liefert sich aus dem Tyrannen. Der andere ziehe von dannen. Und ehe das 3. Morgenrot scheint, hat er schnell mit dem Gatten die Schwester vereint. Eilt heim mit Sorgen der Seele, damit er die Frist nicht verfehle. Da stürzet die raubende Rotte hervor aus des Waldes nächtlichem Ort. Harrrr! Den Pfad ihm sperrend und schnaubet Mord und hemmet des Wanderers Eile mit drohend geschwungener Keule. Was wollt ihr? Ruft er für Schrecken bleich. Ich habe nichts als mein Leben und das muss ich dem Könige geben. Und entreißet die Keule den Nächsten gleich. Um des Freundes willen erbarmet euch. Und 3 mit gewaltigen Streichen erlegt er. Die anderen entweichen. Und die Sonne blickt durch der Zweige grün und malt auf den glänzenden Matten der Bäume gigantische Schatten. Und 2 Wanderer sieht er die Straße ziehen, will eilenden Laufes vorüberfliehen. Da hört er die Worte, sie sagen, jetzt wird er ans Kreuz geschlagen. Und die Angst beflügelt den eilenden Fuß, ihn jagen der Sorgen Qualen. Da schimmern in Abendrotstrahlen von Ferne die Zinnen von Syrakus. Und entgegen kommt ihm Philostratus, des Hauses redlicher Hüter. Der erkennet entsetzt den Gebieter. Zurück, du rettest den Freund nicht mehr. So rette das eigene Leben. Den Tod erleidet er eben. Von Stunde zu Stunde gewartet er, mit hoffender Seele der Wiederkehr. Ihm konnte den mutigen Glauben der Hohn des Tyrannes nicht rauben. Und die Sonne geht unter. Da steht er am Tor und sieht das Kreuz schon erhöht, das die Menge gaffend umsteht. An dem Seile schon zieht man den Freund empor, da zertrennt er gewaltig den dichten Chor. Mich, Henker, ruft er, erwürget, da bin ich, für den er gebürget. Und Erstaunen ergreift das Volk umher. In den Armen liegen sich beide und weinen vor Schmerzen und Freude. Da sieht man kein Auge tränenleer und zum Könige bringt man die Wunder mehr. Der fühlt ein menschliches Rühren,
lässt schnell vor dem Thron sie führen und blicket sie lange verwundert an. Darauf spricht er: Es ist euch gelungen, ihr habt das Herz mir bezwungen und die Treue, sie ist doch kein leerer Wahn, so nehmet auch mich zum Genossen an. Ich sei, gewährt mir die Bitte in eurem Bunde der Dritte. Das war knapp, Alter. Soll ich noch was? Vielleicht was von Goethe? Moment. Der Erlkönig. Der reitet zu spät durch Nacht und Wind. Es ist der Vater mit seinem Kind. Ah, nee. Also, ich mach nicht das Kind. Kannst du knicken. Erreicht den Hof mit Mühe und Not. Das Kind in seinem Arm war tot. Also, echt nicht. Nee, Alter, und ich spiele hier nicht Idos Dad. Und das Pferd auch nicht. Das wäre ja noch schöner. Ja, aber dann vielleicht Ganymed? Wie im Morgenglanze du rings mich anglühst. Frühling, Geliebter. Hallo? Hallo? Hallo, wo seid ihr denn? Hallo?